Grüß zurück in Skyrim. Wir haben einige Missionen da in dieser näheren Umgebung. Ich schau jetzt mal ins Questbuch, da war's. Entschuldigung. Finde Ryders Überreste. Wo ist es? Das waren wir. Hä? Ah. Gut, die Halskette bringen wir jetzt dem Narfi. Dem Narren, da hinten ist das, genau. Ja, wir brauchen eh Erfahrungspunkte und sonstigen Müll. Oh, Ryder, Ryder. Jetzt lebt ihr inmitten der Wolken, Liebster. Ryder! Habt ihr Ryder gesehen? Habt ihr ihr gesagt, dass Narfi weint? Habt ihr ihr gesagt, dass Narfi sich nie verabschieden konnte, wie von Mutter und Vater? Narfi ist tot. Oh nein! Nein, nein, nein! Narfi konnte sich nicht verabschieden. Jetzt ist Narfi ganz allein. Zumindest hat Narfi Ryders Kette. Erinnert Narfi an seine Schwester. Danke, dass ihr sie Narfi gegeben habt. Ah. Oh. Okay, dann ab in die nächste Nebenmission. Da haben wir schon einen. Wo ist das? Warte mal, jetzt muss ich mal auf der Karten schauen. Wo ist das? Ah. Na, da gehen wir zwar nicht hin. Die Mission machen wir dann, wann's soweit ist. Das ist mit dem Hund. Das haben wir aber schon entdeckt. Weißt was, das können wir gleich dazu machen, dann haben wir das auch. Ja. Einmal alles jetzt da in der näheren Umgebung einmal so weit fertig machen. Und dann gehen wir gleich die nächste Umgebung an. Und wenn ihr Lust habt, oder zumindest du, dann könnt ma demnächst einmal die Dings angehen. Die Hauptgeschichte weitermachen. Ja. Hey! Du Aasgeier. Naja. So viel zum Thema. Jetzt möchte ich was schauen. Aasgesicht, ehrlich. Naja. Da waren wir wieder zu voreilig. Wurscht. Wir haben eh genug zu tun momentan. Und zum Abschluss von dem Ganzen werden wir uns dann vielleicht sogar der Hauptstory wieder ein bisschen widmen. Nicht viel, grad ein bissel was. Ah, da liegt der Lauch, schau. The Lauch of Us. Und wer weiß, vielleicht haben wir Glück und wir erreichen wieder Level Up. Das wär geil. Ah, die Warzenkinder san das. Weiß ich schon, wart einmal kurz. F5 ist schnell speichern. Irgendwann zur Ruhe setzen, auf einer schönen Insel. Was? Was? Hättet nie herkommen sollen. Wir sind. Ich werde euren Bauch aufreißen wie die Tasche einer alten Frau. Oh. Sehr gut. Stahlaxt. Na, die hat aa nix. Zumindest einmal nix, was mich interessiert. Bissel was kenne mer noch mitnehmen. Ich will nochmal in diese Truhe. Ah. Sehr schön. Leer. Ich wollt jetzt fast nur zeigen, dass ich jetzt was gehört hab. Kann aber nur wieder mei Fantasie sein. So. Oh, Mondstahlschwert nemme mer mit. Ui, das is ja wie ein Lotto-Sechser, wann's wieder überladen bist. Aber das macht nix, weil increases light armor skill by 17 nach, okay. Jetzt möcht ich was ausprobieren. Bekleidung. Okay, da war die besser. Und ich war jetzt der festen Überzeugung, die haut uns da bissel was in Wert auf, aber dem is anscheinend nicht so. Okay. Ja. Wir nemmen's einfach einmal mit und dann sehen wir eh weiter. Ah, da. Waffen. So. Okay, ich hätt mer gedacht, wir geben die nächste Quest da. Is da irgendwas herinnen, was wir brauchen können? Können wir uns grad noch leisten. Sehr gut. Ja. Da sahen wir vorhin einen Drachen, der hatte aber kein Interesse an uns. Der wird sich auch gedacht haben, ich bin im Urlaub. Lasst's mi in Graut. Ah, das san die Riesen, genau. Ja, jetzt gegen en Drachen kämpfen, das tät mer jetzt sogar gfallen. A große, weite Flächen. Keine Deckung. Aber es is wirklich keiner unterwegs, gell? Schade. Gut, ab auf die Karte, wir müssen daher. Fasst das bitte nicht falsch auf, aber ihr seht ein wenig krank aus. Sobald ich durch den Handel mit Khajiit-Karawanen genug Geld verdient habe, kaufe ich Hulda die Beflaggte Meere ab. Ihr habt von Handelskarawanen gesprochen. Ja. Diese Khajiit bestreiten ihren Lebensunterhalt, indem sie durchs Land reisen und ihre Waren verkaufen. Das muss hart sein. Himmelsrand ist ein hartes Land, selbst wenn man ein Dach über dem Kopf hat. Das Schlimmste ist, dass niemand sie in den Städten haben will. Niemand vertraut ihnen. Warum nicht? Das hat vor allem mit dem Ruf zu tun. Viele Khajiit wenden sich der Schmuggelei und dem Diebstahl zu, um zu überleben. Ein fauler Apfel steckt 100 gesunde an. Ihr wisst ja, wie es ist. Hofft ihr, Händler zu werden? Bevor meine Mutter und mein Vater starben, sagte ich ihnen, ich würde eines Tages der beste Händler von Himmelsrand werden. Ich habe Madran, einen der Anführer der Karawane, kennengelernt. Er sagte, er würde mir helfen, wenn ich ihm einen Mammutstoßzahn bringen könnte. Leichter gesagt als getan. Hä? Ich könnte euch vielleicht helfen? Das würdet ihr tun? Wenn ihr fündig werdet, könnte ich euch das eine oder andere über das Geschäftsleben beibringen. Euch zeigen, wie man einen guten Handel abschließt. Bringe, na gut. Ja. Lebt wohl. Ne, wir sehn uns bestimmt noch. So, wo ist Nenn mich Ishmael? Ah, der is da oben irgendwo, gell? Der Jarl ist wie ihr. Ausgezeichnet. Ihr habt uns einen großen Dienst erwiesen. Natürlich. Hier ist eure Belohnung. Genießt euren Besuch in Drachenfeste. Ach, danke. Ob du da ein bissel was zu tun hast bei den Büchern? Mich würde nur interessieren, ob's da irgendwo Erfahrungspunkte oder so irgendwas gibt. Nö. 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 Alter, net schon wieder. Karte aktualisiert, Karte aktualisiert. Mann, is das Spiel deppert? Nö, bei Animus. Nö. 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 Nö, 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 nö. Ich habe gehört, dass sie die Dämmerwacht zurück ins Leben gerufen haben. Wissen mer schon. Vampirjäger oder so in der alten Festung in der Nähe von Riften. Wissen mer schon. Wenn ihr in Weißlauf Ärger macht, werde ich euch persönlich in den Kerker von Drachenfeste werfen. Dass ich nicht lache. Da müssen wir owi. Man sagt, Ulfric Sturmmantel habe den Großkönig getötet. Mit seiner Stimme. Er soll ihn einfach in Stücke geschrien haben. Ja, macht ja nix, mein Gott. Kann schon mal passieren. Diese Graumähnen sollen verdammt sein. Wenn sie die Sturmmäntel unterstützen wollen, kriegen sie, was sie verdienen. Na bitte, jeder wie er will. Oh na, jetzt geht's gleich los. Na, net einmal Glück gehabt. Net einmal 10 Stunden rasten. Wir werden noch 2 Stunden oder 3 Stunden dazu tun. Nämlich eine Idee. So, und zwar, wir werden dort einmal was ablegen. Wie viel Kilo haben wir denn? Haben wir eigentlich nur diesen? Wir haben nur diese Truhe. Schöne Scheiße. Ja. Mal wieder zurück auf. Hä? Aha. Gut. Wo waren wir jetzt da oben? Aber ich kann sagen, ein sturer Bock bin ich auch. Dir sag ich's. So. Bam, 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 badam, bam, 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 badam. Und sonst? Wie geht's euch sonst? Oder dir? Ich wart eigentlich nur mehr, bis mich in dem Spiel irgendwer drüber anredt: Du bist überladen. Da muss ich ihm leider sagen, das stimmt ja gar nicht, heast. Kultistenhandschuhe. Ach so, die haben wir schon, okay. Ansonsten können wir da eh nix verbessern. Können wir da irgendwas? Die haben wir, gell? Ja. Aber ich glaub, sowas verkaufen. Wir haben kleine und die besten Waffen und Rüstungen. Na dann, red net so viel, herzang, du Eumel. Gut. Die will ma noch herrichten. Den halten ma uns. Den halten ma uns. Komm, 27. Werd glücklich damit, Depperter. Das tun ma weg. Okay. Weg. Weißt was? Weg. Okay. So. Es ist schön, mit euch Geschäfte zu machen. Ja, immer wieder gern. Nicht. Ich tät gern wieder a bissel was verbessern, aber irgendwie fehlt uns noch. Ich habe hier einige gute Stücke, wenn ihr etwas sucht. Ich sage nicht, dass ich der beste Schmied in Weißlauf bin. Diese Ehre gebührt Eol. Oh ja. Wie wäre es, wenn ihr mir einen Eisendolch schmiedet? Hier ist alles, was ihr dafür braucht. Fangt ruhig an. Dann gehe ich mal. Jetzt hammer wieder überladen, das gibt's ja bitte gar net. Eisen. Ich helfe. Nicht schlecht, aber er ist etwas stumpf. Wie wäre es, wenn ihr ihn schärft? Ihr braucht nur etwas Metall und den Schleifstein dort drüben. Na dann. Dann gehe ich mal. Okay. Ihr. Na, jetzt da. Das sieht gut aus. Wenn ihr euch für eure Klingen Zeit nehmt, werden sie euch gute Dienste leisten, wenn ihr sie braucht. Ihr wollt mir weiterhelfen? Wie wäre es, wenn ihr eine Rüstung anfertigen würdet? Beginnen wir damit, etwas Leder auf dem Gestell zu gerben. Na bitte. Ja? Ah, gut. Bei vielen Waffen und Rüstungen wird Leder für Bänder zum Anpassen und dergleichen benötigt. Sehen wir mal, ob ihr einen Pelzhelm anfertigen könnt. Hier ist der Rest von dem, was ihr braucht. Nö. Hab ich noch nie kennen, will ich nie kennen. Bis zum nächsten Mal. Ja, ja. Also dadurch verstärken. Raus damit. Was willst denn? Nee. Pelzhelm, gell? Ja. Machen wir das Level voll, oder? So. Können wir eh verkaufen, kein Problem. Ich helfe. Wenn ihr so weitermacht, sollte ich euch als Assistenten einstellen. Verbessern wir die Passform. Nehmt dieses Leder mit zu dem Arbeitstisch dort drüben. Bis zum nächsten Mal. Natürlich. Was hat's jetzt gesagt? Ihr denkt, dass all der Rat, den mein Vater dem Jarl zukommen lässt, sein eigener ist? Sagen wir einfach, ich berate den Berater und belassen wir es dabei. Ihr habt Talent. Übt nur fleißig, dann werdet ihr eines Tages ein guter Schmied sein. Behaltet doch den Dolch und den Helm. Vielleicht denkt ihr dann an mich, wenn ihr Himmelsschmiedenstahl macht. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Pelzrüstung können wir herstellen. Ja, verbessern, aber warte mal. Müde? Früher liegen gehen. Ich habe hier einige gute Stücke, wenn ihr etwas sucht. Drinnen gibt es noch mehr. Na wirklich? Hätt ich mir jetzt nicht gedacht. Mädel, Du bist, ja, der Traum an Frau, den keiner braucht. So. Ob ma bissel Eisenerz ham, ha? Na. Die Frau is nur am Schöpfen, das is unglaublich. So. Die Frau, naja. Aber was ich net ganz kapiert hab: Russisch. Studded Armor. Kaiserlich. Stahl. Ich sage nicht, kennt ihr meinen Vater? Die besten Waffen und Rüstungen. Ja, ja, das sagen's dann alle. Hammer eh schon hundertmal gehört jetzt. Das is. Okay. Ich hoff, du bist net nachtragend, Madame. Sonstiges. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen. Na, ich weiß, schau drinnen noch, schau dort noch, bla bla bla. Bla. Hä? Sobald ich durch den Handel mit Khajiit-Karawanen genug Geld verdient habe, kaufe ich Hulda die beflaggte Mera ab. Es ist schon ärgerlich genug, dass mir all diese Männer ständig Anträge machen. Aber dieser Barde, der ist am schlimmsten. Someone giving you trouble? Dieser Barde Mikael, so wie er über mich redet, bittet er förmlich darum, dass man ihm einen Dolch an die Kehle hält. Ich habe gehört, wie er in der beflaggten Mähre damit angegeben hat, dass er mich so zähmen will, wie ein echter Nord eine wilde Bestie zähmt. Was wäre, wenn ich mit Mikael rede? Ihr könnt es gern versuchen, aber ich glaube kaum, dass irgendetwas in seinen Dickschädel dringt. Oh, etwas hiervon, etwas davon. Du, ich weiß ja, dass du eine Tochter hast. Die soll ja natürlich aa was haben davon. Ich hab ja ungefähr so e hohe soziale Ader, dass die, weißt du, dass du davonlaufst dabei. Vergesst nicht, täglich frisches Obst und Gemüse zu essen. Ich weiß. Wer viel schorst und pforzt, der spart sich an jeden Arzt. Ich weiß. Ja. Hier findet eigentlich jeder etwas. Sagt Bescheid, wenn ihr irgendwelche Fragen habt. Die Frau. Und ich hab immer geglaubt, ich red viel. Aber die übertrifft mir, ne? So. Ich habe Heilmittel für gewöhnliche und nicht so gewöhnliche Leiden. Sagt Bescheid, wenn ihr meine Hilfe braucht. Andere Frage, kann man dich erschießen? Ihr seht etwas blass aus. Könnte sich um eine Ataxie handeln. Ich kann euch sicher das eine oder andere beibringen. Mich tät was interessieren. A Stufe werren mer mal riskieren. Sei's drum. Werft einen Blick drauf. Nö, will ich nicht. Zaubertränke, mir hammer genug. Den verkaufen mer, ja, den. Gift der Furcht. Leichte Anfälligkeit für Frost. Na, weg. Halten mer uns. Das tun mer weg. Gesundheit, Heilung, Regeneration, Ausdauer, Stärke, Vitalität, Wasseratmung. Weg. Ja, sehr gut. Und wir sind schon wieder. Wenn ihr ein Heilmittel braucht, jederzeit wiederkommen. Wart mal. Interessiert mich was. Nö, müssen wir wieder neue Zutaten besorgen. Auch kein Problem.